Hallo und herzlich willkommen wieder auf meinem YouTube-Kanal. Ich bin ja eigentlich ein ganz großer VW-Bus-Fan und tue dem VW-Bus viele Makel oder Sachen, die nicht so toll sind, einfach verzeihen. Aber es gibt was, das hat mich in letzter Zeit so aufgeregt, das nervt einfach. Und zwar, das sind vorne diese Verdunklungsrollos, die man so zuziehen kann. Und da hat VW Folgendes gemacht. Da haben die ein Plastikgehäuse auf Plastikrahmen aufliegend. Und jetzt kann man sich natürlich vorstellen, was passiert, wenn man irgendwo drüber fährt, wo es rumpelt oder klappert. Die Dinger klappern wie verrückt und es nervt total. Jetzt habe ich mir überlegt, was könnte ich da machen und bin auf eine ganz gute Idee gekommen. Habe die jetzt auch umgesetzt. Ich zeige euch gleich mal im Video, was das ist. Und seitdem ich das gemacht habe, ist dieses ganze Geklapper vorbei und ich bin echt froh, jetzt, dass ich mit dem Auto wieder fahren kann, ohne dass mich das die ganze Zeit nervt. Das wird den einen oder anderen von euch bestimmt auch so gehen. Wäre schön, wenn ihr mal Feedback abgeben würdet. So, und hier im nächsten Video jetzt meine Lösung, wie ich das realisiert habe. So, ich habe das jetzt auf der Fahrerseite ausprobiert, mit großem Erfolg. Das Geklapper ist weg. Ich zeige euch das jetzt nochmal im Detail an der Beifahrerseite. Und zwar das eigentliche Problem ist, wie gesagt, das sind diese Verdunklungsauszüge. Und hier ist praktisch Hartplastik auf Hartplastik. Und das klappert halt. Vielleicht hört man es ein bisschen. Und ich zeige nochmal, was ich da genau mache. Und zwar, ich habe da solche Klebepads, die sehen so aus. Und die nehme ich, mal die Kamera ablegen. Ich hoffe, man sieht es. Und ich klebe die. Und zwar im ersten Versuch habe ich es nur oben und unten hingeklebt, hat aber trotzdem noch ein wenig geklappert. Und im zweiten Versuch zeige ich das. Ich mache praktisch hier eins her. Also alle Kontaktpunkte zur Karosserie. Ich muss nur gucken, dass ich die Dinger abkriege, weil die total pappen. Dann unten machen wir einen hin. Upsala. Geht auch relativ schnell. Dann machen wir noch da oben einen hin. Und dann noch ganz oben. So, ich zeige nochmal im Detail, was ich gemacht habe. Und zwar, ich habe jetzt 4 so Punkte angeklebt, und zwar überall, wo diese Schiene die Karosserie berührt. Jetzt liegt die Schiene eigentlich komplett bündig auf. Jetzt ist das Geklapper weg. Ich zeige jetzt hier nochmal bei einer Demofahrt, wie das Ganze aussieht. Und zwar, ich habe hier eine Straße gewählt mit relativ vielen Schlaglöchern, mit Rissen, mit so, hier sieht man es gerade, mit so Ausbesserungen. Und hier war es extrem schlimm. Also es war ein Geklapper und ein Gewackel über solchen Straßen. Also hat einfach nur genervt. So, jetzt hört man natürlich, dass es komplett weg ist. Ich habe nur noch ein bisschen Geklapper hinten aus dem Fahrgastraum. Das kriege ich aber auch noch hin. Und ich hoffe, dass ich den einen oder anderen von euch weitergeholfen habe. Weil ich glaube, das ist ein Thema, was viele stört, dieses Geklapper. Dass man das wegkriegt. Und freue mich, dass ihr wieder dabei wart. Wünsche euch noch einen schönen Tag weiter und hoffe, dass ich euch ein bisschen inspiriert habe und vielleicht, dass der eine oder andere sein Feedback dazu gibt, was er sagt, wie er zufrieden ist und ob er auch positive Erfahrungen gemacht hat. Macht's gut, bis dann, ciao!